Moin, liebe Videospielfreunde, mein Name ist Dave Danielson vom Gamepad Empire und ich dachte mir, es ist langsam mal wieder Zeit für eine Top-List. Diesmal sind es meine Top 5 Soundtracks aus Sonic Colors. Sonic Colors haben wir ja schon einmal gemeinsam gespielt. Es ist ein wunderschönes Spiel und es hat auch sehr viele Soundtracks, die echt gelungen sind. Und die 5, die mir am meisten im Gedächtnis geblieben sind, die gehen wir heute einmal durch. Platz Nummer 5 belegt bei mir der Soundtrack aus dem Aquarium Park Act 2. Der Soundtrack ist echt wunderschön, er klingt äußerst melodisch und ist echt so ein Song, wo man so ein bisschen abschalten kann. Er ist wirklich sehr, sehr schön und sehr gut gelungen. Vielleicht hört ihr einfach mal rein. Nummer 4 belegt bei mir der Soundtrack aus der Starlight Carnival Zone und zwar aus Act Nummer 4. Dabei muss man sagen, dass dieser Soundtrack leider einen etwas langsamen und nicht ganz so tollen Start hat, aber so ab 50 Sekunden oder so fängt der Soundtrack echt an, richtig, richtig gut zu werden und da ist echt ein bisschen Kopfnicken mit angesagt, also der klingt echt super geil. Hört ihn euch an und dann wisst ihr genau warum. We'll be right back.
Der Soundtrack von Platz Nummer 3, der spielt in der Planet Wisp Zone und das Ganze sogar schon im ersten Akt. Planet Wisp ist spätestens, wenn man Sonic Generations gespielt hat, sollte jedem ein Begriff sein, ist auf jeden Fall ein Song, der es echt verdient hat, hier in dieser Topliste aufzutauchen. Er ist ziemlich gut, ziemlich geil gelungen und ja, macht unglaublich Spaß zu hören. Das ist einer der Songs, die ich auch die ganze Zeit auf mein Handy mit mir rumtrage. Also der Song ist echt schön, auch der Remake von Generations ist sehr gut, aber auch der Originaltrack ist keineswegs zu unterschätzen. Platz Nummer 3. Platz Nummer 3. Planet Wisp Act 1. Nummer 2 ist ebenfalls aus einem der ersten Acts und zwar von Tropical Resort. Ja, auch das ist ein Song, den man auf jeden Fall kennen sollte oder zumindest im Kopf haben sollte, wenn man Sonic Colors hört. Auf jeden Fall einer der absolut bekanntesten Songs aus dem Spiel und der ist auch einfach gut. Also man kann durchaus, man weiß durchaus, warum der so bekannt ist. Also der Soundtrack ist echt super schön. Auch hier möchte ich einmal, dass ihr reinhört. Dann viel Spaß!
Es ist Zeit für den ersten Platz. Trommelwirbel. Okay, man muss sagen, der erste Platz ist vielleicht etwas unfair, jedoch hat es auch einfach seinen Grund. Der Platz Nummer 1, ich spanne euch einfach nicht auf die Folter, der geht an die Main Theme, an Reach for the Stars. Und ja, man kann natürlich sagen, die Main Theme zu benutzen ist vielleicht ein bisschen unfair den anderen Soundtracks gegenüber, aber Reach for the Stars ist auf jeden Fall ein Song, der trotz, dass der so unglaublich elektronisch klingt, so unglaublich nach Autotune klingt, was eigentlich überhaupt gar nicht mein Fall ist. Also Autotune ist eigentlich so ein Ding, was ich eigentlich überhaupt gar nicht feier oder so, aber es klingt in diesem Soundtrack echt einfach unglaublich gut. Und alleine für den Fakt, dass dieser Song Autotune gut macht, alleine dadurch hat er den ersten Platz verdient. Aber der Soundtrack ist auch an sich super schön, die Lyrics sind super und also Sonic Colors ohne Reach for the Stars wäre nicht das Sonic Colors, was wir alle kennen. Das war's schon von meiner Top 5 Soundtracks aus Sonic Colors für die Wii. Vielleicht postet ihr mir eure Top 5 einfach mal in die Kommentare. Stimmt ihr mit meiner Top 5 überein oder habt ihr völlig andere Vorstellungen der guten Soundtracks? Ja, wie gesagt, ich bin gespannt. Postet mir eure Top 5 in die Kommentare oder Anmerkungen zu meiner Top 5. Ja, ich bin gespannt, was so da auf uns zukommt. Vielen Dank soweit fürs Zugucken und Zuhören vor allem.
Ich hoffe, ihr habt die Lieder genossen. Wir sehen uns dann in einem anderen Video wieder. Bis denn und tschüss.